Liebe Freundinnen und Freunde, an diesem Wochenende ist ein Massenmörder zu Gast in München bei der Sicherheitskonferenz. Es handelt sich um Paul Kagame, dem ruandischen Präsidenten. Die Verbrechen dieses Diktators sind in vielen Berichten dokumentiert. Aber ich möchte nicht über alle Berichte hier reden, aber einen Bericht möchte ich erwähnen. Der Mapping Report. Dieses Bericht behandelt von Kriegsverbrechen, die im Kongo zwischen 1993 und 2003 begangen wurde. In diesem Bericht wird ausgeführt, dass Kagame, die Verbrechen Kagames an die Hutu-Bevölkerung in Kongo gerichtlich als Verbrechen oder Genozid ausgelegt werden können. Aber dieser Bericht würde nie veröffentlicht. Warum? Weil hier sowohl Europäer als auch Amerikaner alles unternehmen, damit Kagame unbestraft bleiben. Dieser Bericht wurde nicht veröffentlicht. Das zeigt, dass sowohl Europäer als auch Amerikaner ganz genau wissen, wer Kagame ist und für welche Verbrechen er steht. Aber was uns immer wieder wundern, dass Kagame in Europa als auch in Amerika der rote Teppich immer wieder gerollt wird. Kagame wird, obwohl er als Kriegsverbrecher bekannt ist, hier in Europa und Amerika unterstützt, finanziell unterstützt, auch von Deutschland. Die Frage, die sich heute hier stellt, ist, warum diese Unterstützung von Europa und Amerika an Kagame? Wir sagen Ihnen warum. Dieses Verhalten von Europa und Amerika liegt im Kongo. Kongo, ein großes Land, 6-mal so groß wie Deutschland. Dieses Land, ein Nachbarland von Ruanda, verfügt über enorme, seltene Rohstoffe. Diese Rohstoffe werden von Europäern, Amerikanern benötigt. Diese Rohstoffe wie Coltan, Kobalt, Bauxit werden gebraucht für Geräte, für Hightech-Geräte, für Smartphones, für Tablets, für Computer. Das ist der Grund, warum Europäer und Amerikaner und Asiaten auch Kagame als Kriegsverbrecher aber immer wieder unterstützen. Kagame oder Volkswagen ist dabei, dieses Jahr im Mai eine Fabrik in Ruanda zu bauen. Das wäre gut für VW, weil diese Rohstoffe, die man für Elektroautos werden im Osten Kongo abgebaut. Dieser Standort wäre ideal für VW. Von daher, ob Kabila oder Kagame Kriegsverbrecher sind oder nicht, das ist ihnen egal. Aber ich sage Ihnen, diese Allianz zwischen Kagame, Kabila, Europäer und Großkonzernen hier in Europa, diese Allianz ist seit über 20 Jahren verantwortlich dafür, dass es im Kongo Kinder in den Krieg eingezogen werden. Diese Allianz zwischen Kagame, Kabila, Europäer, Amerikaner und Großkonzernen ist seit über 20 Jahren dafür verantwortlich,
dass immer wieder im Kongo Frauen vergewaltigt werden. Diese Allianz zwischen Kagame, Kabila, Europäer und Großkonzern ist dafür verantwortlich, dass Kinder in den Minen arbeiten müssen. Diese Allianz ist dafür verantwortlich, dass friedliche Demonstranten im Kongo tödlich niedergeschlagen werden. Diese Allianz ist dafür verantwortlich, dass vor kurzem sogar kirchliche Einrichtungen von Polizisten profaniert werden. Deswegen rufen wir heute zu einer neuen Allianz. Peuple congolais, vous nous voyez en train de marcher, nous sommes en train de faire la marche pour le cas de notre pays, le Congo. Le Congo de Kimbangu, le Congo des Congolais. Vous nous voyez ensemble avec le blanc, noir, blanc, jaune, tout le monde sont en train de manifester pour ce qui se passe au Congo. Ça ne peut pas se passer comme ça. On est en train de tuer les gens là-bas avec la dictature en place. Le président Kabila, avec son gouvernement, est en train de maltraiter les endroits, c'est-à-dire les endroits, ce sont des Congolais. Or que ça ne pouvait pas marcher comme ça. Nous devons appliquer l'article 47 comme ça, pour que nous ayons des élections. Mais le président Kabila est là sans mandat, il est en train de nous diriger. Où sont la communauté européenne? Comment est-ce qu'un président peut diriger le Congo sans mandat? Ça ne se fait jamais. Tout ce que nous voyons ici en Europe, les téléphones, les Indila, les matières premières viennent de chez nous. Mais aujourd'hui, le Rwanda est en train de nous exploiter par nos matières. Et aujourd'hui, il est le premier pays producteur du coltan. Or qu'en Rwanda, il n'y a rien comme coltan, il n'y a rien comme richesse. Tout, ça vient de nous au Congo. Nous demandons au peuple congolais de s'élever là où vous êtes, partout. Ici, Allemagne, nous avons déjà commencé à s'élever pour la libération totale de notre Congo. Voilà mes frères congolais. Levez-vous, levez-vous, levez-vous s'il vous plaît. Bannissez la paix pour que nous récupérons notre Congo. Voilà ce que je pouvais lancer comme message. Okay.
mokonzopte mama be me kabako nabona mako ibayo naboma moko milai nabobe kolelisa yo po voler n'est pas bon nabona mako ibayo naboma moko milai nabobe kolelisa yo po voler n'est pas bon. Wir rufen heute und hier zu einer neuen Allianz auf. Eine Allianz für Frieden und Demokratie im Kongo und Ruanda. Wir rufen heute zu einer neuen Allianz auf. Eine Allianz gegen Unterstützung und Straflosigkeit für Diktatoren und Massenmörder wie Kabila und Kagame. Wir rufen heute zu einer neuen Allianz auf. Eine Allianz gegen Plünderung von Rohstoffen im Kongo durch Großkonzerne und andere europäische Institutionen. Wir sagen, mit dieser Allianz wollen wir, dass die internationale Gemeinschaft, wir wollen erreichen, dass die internationale Gemeinschaft ihr Schweigen bricht und dass die internationale Gemeinschaft diese Massenmörder und Kriegsverbrecher zur Rechenschaft zieht. Wir wollen mit dieser Allianz erreichen, dass die deutsche Bevölkerung sich dafür einsetzt oder dass die deutsche Bevölkerung all diese Konzerne, die durch ihre Unterstützung von diesen Diktatoren auch an diesem Kriegsverbrechen beteiligen. Wir rufen auf, dass wir die deutsche Bevölkerung diese Konzerne boykottieren. International